Typisch Handy, typisch Handy. Oh. Typisch Handy, typisch Handy. Hoi, ich heisse Andy und falls ihr mich noch nicht kennt, ich bin der Typ, den alle den Meister von der Scherz nennen. Das fängt ganz harmlos an, aber ja, sagen alle in der ganzen Stadt: „Typisch Andy, ich bin der Größte, der Beste, der schrägste Spaßvogel. Ich bin der Meister von der Streicher und Künstler, ich schlage wieder zu.“ Typisch Handy, typisch Handy. Die heutige Folge: Kein stilles Örtli. Ey yo Digga, was haltest du von einem fetten Burger, Eistee und Pommes, Mann? Hä? Das tönt ganz fein, Bro, aber ich habe keine Zeit. Die Lüge, Mann, nur weil du kein Geld hast, Mann, ey, scheiße. Ich wäre dafür, dass er ihm wirklich ein paar Füße ins Kopf gibt. Also wirklich ein Magenbox ins Gesicht oder so, Ey. Verstehst du? Was schnurrst? Boah, fette Idee, Bro. Boah, ey, shit, also du besorgst uns jetzt etwas zu schlürfen und etwas zu beißen, Mann. Sonst wohnst du die nächsten paar Tage bei der Furzzange, Mann. Weisst, ich zieh dir Hose über den Grind. Hey Leute, wie geht's denn eurer Furzzange heute? Ganz gut. Ja, bei mir auch. Ein Furzzange? Ey, willst du ein paar Füße, Mann? Ich hab dir jetzt genau gesagt, du sollst etwas zu fressen holen, sonst gibt's ein paar Füße ins Kopf, oder? Hast du verstanden, du Nuttensohn? Ja, Mann, ein paar Füße ins Kopf verteilen, oder? Ich kann wirklich schon immer wollen. Bro Club, ja, wirklich eine gute. Ja, Jungs, wenn wir unsere Männlichkeit irgendwie beweisen, oder so. Oh, Schlägle? Nein, nicht so männlich. Willst du mich irgendwie verarschen? Nein, nicht etwas, wo man seine Stärke muss beweisen. Alter, einfach nicht Kopf rechnen, Mann. Nein, ich wette mit euch, dass ich mehr saufen kann an dem scheiß Getränkeladen dort als ihr beide zusammen. Ja, aber Gustrin, den verlieren wir. Wir sind nur das Zweite. Das geht doch nicht. Ach Jungs, habt ihr etwa Angst? Habt ihr Angst, ihr könntet verlieren? Ich meine, ihr könnt es ja probieren. Ihr könnt ja nichts verlieren, oder schon? Ja, also das muss ist jetzt ich noch mir schwer, noch mal Junge, durch den Kopf also, gehen ja, lassen, wirklich. Wenn du doppelt so viel saufst wie ich, mache ich das gut. Das ist ein wunderbarer Energy Drink. Geniessen den, dann werdet ihr flink. Ja, das sag ich euch. Boah, shit, Alter, ich bin im dritten Monat, ich mag nicht mehr. Wetten wir, dass der Kessel nicht mehr magst, Mann? Ja, komm. Oh, ihr Hurengottverdammten Schafsäckländer, jetzt müsst ihr den ganzen Seich wegsaufen. Jetzt haben die anderen nichts mehr. Könnt ihr gehen seichen, dass euch jemand die Blase brennt, ihr dummen Siechen. Ja, Ey, und ich würde aufpassen, wenn Ranzen platzt, Mann, dann hast du gerade ein Baby mehr, oder? Entschuldigen Sie, kann ich bei Ihnen seichen? Ich sollte uhuere dringend. Mach das fort, kommst du Säuhund, sonst gibt er noch ein paar auf den Weg. Boah, Was fällt dir ein, mich umzurämpeln? Willst du, dass ich dir mit dem Stock noch ein paar an die Schnürre gebe, oder was? Entschuldigung. Kannst von Glück reden, dass ich angeschlagen bin, sonst wärst du tot. Shit, wenn ich nicht sofort seichen kann, dann explodiere ich da auf der Stelle, Mann. Ah. Tut mir jetzt aber schöne Leid, aber das WC ist zu, weisst, ist alles verschissen oder verstopft. Ja, aber ich sollte so dringend seichen. Schau, Bub, probier's im ersten Stock, da ist gerade die Rolltreppe nur rechts. Oh, ich glaube, so dringend wie ich hätte noch niemand müssen gehen seichen im Kanton Aargau. Ah, jetzt hat kein Schiff rum. Ich sage dir, Wasser, überall nur Wasser, es ist nur noch so geflossen. Wenn ich auf mein WC gehe, mach ich. Was mache ich denn? Brünzeln? Oh, heb doch die Fresse, Mann. Oh. Du siehst aus, als würdest du dein Gesicht bleichen. Dabei musst du nur dringend seichen. Ja, los, Andy! Sie, Entschuldigung, kann ich da oben aufs Mannen-WC? Bitte. Du, sorry, Bub, das Mann-WC habe ich gerade frisch gewischt und desinfiziert. Dort drinnen stinkt's und ist rutschig. Musst eine Viertelstunde warten. Ja, aber eine Viertelstunde, das schaffe ich nicht. Das eigentlich in die Hose und dann ist da der ganze Boden verschifft. Ja, aber stell dir vor, das wäre ja gar nicht schön. Nein, das wär nicht schön. Vorsicht da unten, ich komme. Juti hoi. Oh. Shit. Oh, ich darf gar nicht dran denken. Ich muss irgend noch etwas anderes denken, andere Gedanken oder so. Oh, ah, im dritten Stock gibt es sicher ein WC. Oh. So, Bürschli, glaubst du wohl nicht, hä? Das ist das letzte Mal gewesen. Nächstes Mal ist der Stock in der Schnürre, das sagt er, weisst du was? Nächstes Mal, wenn wir uns begegnen, ist der Stock vorne spitzig. Nein, das darf jetzt aber nicht sein. Oh, Scheiße, jetzt frisst noch die Rolltreppe den Schuh. Besser kann es nicht sein. Oh, Pech kommt noch meine Schulliebe, Katrin Häfeli. Hoi Andy. Ich weiss sogar noch, wie der Tag angefangen hat. Ich glaube, ich gehe mal ins Einkaufszentrum. You fail! Oh, ja, hoi Katrin, und was machst du? Ja, ich habe mega viel getrunken und jetzt gehe ich aufs WC. You fail! Oh, ich glaube, ich gehe kaputt innerlich. Oh, oh. Oh, du Arme, du hast ja ganz schlimme Schmerzen. Warte, ich schaue, ob ich etwas trinken kann holen. Oder ein Tafalgan oder so. Oder warte, ich habe da sonst noch etwas zu trinken. Du, der Eistee, der ist mega fein. Oh nein, bitte, lass mich in Ruhe mit so Zeug. Mach mir auch keine Angst, ich säckle schnell in die Apotheke, aber ich bin bis ich werde wieder zurück. Jesus, nein, oh, das ist gerade noch mal gut gegangen. Oh. Oh. Oh, ich halte es nicht mehr aus. Es ist so schlimm. Ich glaube, es geht zu Ende mit mir. Dass ich das noch erleben darf. Ein Jahr sonst, jeder ein Jahr muss voll go seichen, Mann. Aber jetzt ist aber grad fertig mit Seichen. Du wirst irgendwie warten müssen. Weißt? Ach, kommt schon, Jungs. Ich habe schon die Wette verloren. Oh, ihms arme Andy muss auf den WC. Ich glaube, er muss ganz dringend. Aber studier mal seine Hose. Die ist nicht gefärbt, Mann. Dort ist der Unfall passiert, hä? Und bleib draussen. Oh, reinlassen. Ich wollt's doch nur rauslassen, ihr huren verdammten Affen. Hey Andy, lass dir mal irgendwie das an. Oh, wenn ich nicht bald noch einmal schiffen kann, dann jagt es mich auf der Stelle. Oh, vielleicht da. Ja, vielleicht da rein. Oh, nein. Oh. Dann. Gang auf! Du Scheiß! Oh. Oh. Bitte, ein WC. Irgendwo. So eine grausame Welt. Bitte, ein WC. Leck mir am Arsch, am Mittag besoffen. Das Bruno, der Boiler hat's verklopft. Ja. Hab ich jetzt schon gesagt? So, da, so, ich sollte mal aufs WC. Tut mir leid, Bub, aber du musst noch ein bisschen verheben. Da hinten brennt die Rolltreppe und ich habe kein Wasser, um den Seich zu löschen. Und jetzt müssen wir alle Leute wie die evakuieren, um da rauszubringen. Hast du verstanden? Das kann nur ein Traum sein. Ihr sind die schlechtesten Feuerwehrmänner, die ich je gesehen habe. Wieso sind ihr Typen wie paralysiert? Ich sollte doch seichen, ich mag's nicht mehr länger. Oh Scheiße, jetzt geht's richtig ab. Oh shit! Jetzt könnt ihr dreimal raten, wo ich her sei. Oh ja. Oh ja, wie geil das ist. Oh ja. Ey Mann, du Penner, deine Pfeife hat jetzt wirklich nicht jeder wollen sehen, Mann. Wer? Alter, aber so etwas kannst du nicht machen, Mann, ey. Ui. Heute am Nachmittag um 3 hat es im Einkaufszentrum Affoltern am Albis im Go-Park eine Rolltreppenbrand gegeben. Aber der Andy aus dem Kanton Aargau hat den Brand auf natürliche Art und Weise gelöscht. Mach weiter so, Andy! Hm.